Yo, Auswärts-Asozial-Part 7. Heute geht es zu KISS, morgen dann weiter zum Rockart Festival und Samstag geht es zum Wrestling-Kult und natürlich fängt es genau jetzt, wo ich los will, tierisch an zu pissen. Egal, wird trotzdem gut. Da steht unsere Eskorte zur Westfalenhalle. Wir sind da, die Heiligen Hallen, ey. All right Dortmund, you wanted the best, you got the best. The hottest game in the world, KISS! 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 Ja! It is already good! Wooo! Got you under there! 1, 2, 3, hit it! USA! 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 Is he taking drugs? Oh my god! It's Paul Sternley! Let me hear you people! Beno Christ on the drums! Heyyyy, come on! Machst du mir so'n strudes Video für ihn? Denkst du dir nicht reifert? Ach klar! Tschüss die Firma! Wo ist meine Wäste? Ach! Ich glaub die hab ich im Fuß... Ich glaub die hab ich im Fuß... Oh Gott! Die werden alle sterben! Hey, ich glaub deine Karotten hab ich im Fußraum! So, weiter geht's! Das sind Heavy Mittler, Alter! Ich liebe sie! Er hat ne geile Frisur wieder daß und dafür gewartet! Boah! Ist ja das zweite Mal! So, jetzt geht's weiter! Bockwurst! Dieses ekelhafte Schwein möchte tatsächlich zwei Kissen Wodka trinken, aber am Ende... Wir sind angekommen! Schön! Kannst du nicht nehmen? Zuck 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 zuck! Zuck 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 23 Uhr, 29... Du bist 29 Jahre alt, aber nicht mehr lange. Die große 3 vorne, Mann... Jetztmaß ich auch mal hinter... Möhm, hol του den Schluck hier sehen, komm! Ich hab leider nix, ich warte auf Nameswetzel. Eierliktur. Das ist mein realistisches Szenario. Rücken wahrscheinlich zu. Mega. Was ist denn denn da schon wieder? Essig. Das ist voll weit. Das ist kein... Das ist auf jeden Fall. Es hat doch fast geklappt. Oh, ich hab mich gemauert voll. Zu recht. Dumm. Also wenn ihr sehen wollt... Das ist wie Sepp. Ich weiß nicht, was hier gerade ewig ist. Das. Das ist... Alter, wo bin ich hier, ey? Das ist... Ich hab mal jetzt extra mitgenommen. Ich hab mal jetzt extra mitgenommen. Verpiss dich, Lunge. Dichte machen. Okay. Alter, aber ein Vieh. Das ist das Messer, was ich dem... Das ist das Messer, was ich dem... Das ist das Messer, was ich dem Damen zur Hochzeit geschenkt habe. Das ist cool. Aber so ein richtig gutes Messer, weil er... Das war das Branding. Das war das Branding. Mit den Liden. Mit den Liden. Mit den Liden. Das ist das... Das war ne Chaos, ey. Da kommt der Street Fighter an Janik wieder raus, ey. Ich wollte vorsichtig, muss... Da kann ich einmal die Haare mitzaukeln. Wenn ihr euch jetzt spontan ein Tato stechen lassen wollen würdet... Also... Ja, so ist der letzte Fall. Was wäre das? Also wenn ihr jetzt so spontan sagen würdet... Ja, geil, ihr hattet... Ich bin ja nett. So wie er jetzt wirkt... Der ist jetzt... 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 Ich sag... BAH! Ja... Ja, aber das war geil. Und dann ist ja halt wieder... Alle paar Latt. Schade. Wir müssen uns auch gerade das neue Rammsteinreibung reinziehen. Und den Nachbarn... Aaaaah... Finde ich so... Keiner nicht höher. Blirig. Aber jetzt... Den nächsten Mal warten wir das Tür draus. Schell hat sich eingeschüßt. Jam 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 jam... Eierlikör, hallo, hier stinkst du nach Fisch, ist nichts zu sehen. Wahnsinn, hier am Muscle Beach in Gelsenkirchen, das ist ein Traum. Schön ballern. So, auf geht's zum Catchen. Oh, mein Atmen tut weh, ist schon so weit. Alt und fett. Keine mehr. Geil. Jetzt fahren wir jetzt mal schön zum Catchen. Und ich habe ein Katalog in Zukunft. Und ich habe es auch wieder mit rein. Hallo. Hallo. Nice to see again. Immer die altbekannten Gesichter, hallo. Hallo. Ja, immer feste drauf. Auf die Presiden. Auf die Presiden. Wir sind endlich wieder auf die Presiden. Ja, habe ich schon wieder. Keiner an hier, keiner macht mich an. Keiner. Auf die Presiden. Hör mal Olli, hast du nicht Durst? Eventuell. Ja, das ist noch mal auf die Presiden. Ach, das ist es. Ja, die Stimmung ist ganz aber stimmig geil. Das ist ungewohnt kaltes Bier zu saßen. Das schmeckt einfach sehr gut. Also vom Entertainment. Das ist schon geil. Aber mein Bier ist schon fast leer. Du musst auch mal zum Martino. Ich kriege ja Bier nicht. Du bist sehr leergehext. Ja, ich schaffte ja eh nicht. Die ganze Zeit so. Ihr müsst aufnehmen. So viel Acqua. ERW, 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 ERW. Das ist ein Tier. Toll, toll, toll. Er will hier so ein Bier haben. Ist auch ein Tier. Ist auch ein Tier. Alter. Kalt, ne? Ungewohnt. Kalt. Alles kalt. Und denn was er gesagt hat steht hier auf der Kappe. Toll, toll, toll. ERW, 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 ERW. 2 3 1 2 3 3 1 Ey, vergib das Bier nicht! Ey, ich sauch das jetzt! So, Luca! Ihr seid mit! Das ist das! Geht man denn jetzt weiter? Deine Ruhe kannst du vergessen, weil ich ne Kamera habe! Das ist aber, glaub ich, Radler! Das ist dein Bier! Das ist dein Bier! Radler, ich sauch das! Maiano wünscht dir doch mal was! Wirklich jedes Jahr die Weihnachtsmädie! Ihr lasst schon warm wachsen! Das ist nicht meine Welt! Okay, schau! So hätt ich mir die gesagt! Boah! Boah! Guck mal hier! Guck mal hier! Ich filme jetzt! Boah! Wolle keine geile Sau! Du kannst doch gehen! Wo rundst du denn? Zu Hause! Ja gut, das ist jetzt eine sehr variable Aussage! Du musst erst mal reinkommen! In mein Zuhause! Digga! Wo wohnst du? Zu Hause! Ich kann so nicht arbeiten! Zu Hause! Ich kann so nicht arbeiten! Okay! Und wenn du versuchst, mit vier Seilen rausz oder Seilen rauszuklirst, gehen... Sup, mein Mann! Chillin! Zuhause! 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 Du weißt, die muss man gut... Die sieht man eher nur aufgucken! Ich bin doch nur raus! Der ist ja doch fast auflegender als bei Kiss! Das wäre ja Wahnsinn! Zitocchi! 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 Richtig! Auswärts asozial! Jetzt bin ich auch mal in der Folge! Hi, Mom! Hi! Weißt du? Ballert gut, ja? Der mit mir der kommt! Geil! Schmeckenbacher! Schmeckenbacher! Schmeckenbacher von Lidl! Ey, der ist noch ein bisschen so verdammt! Was? Das ist ja richtig dumm! Du Tonner Ketschen! Ich finde das das Beste für mich, ey! Eins, drei, drei! Trauerstark! So hart zuhause aussieht, fühlt sich frei! Und für mich ist halt, wenn ich die Hose aussehe, fühle ich mich rein! Das ist der beste Vergleich immer! Meine Freunde kommen immer nach Hause und sagen, ey, zack! Ey, ey, Oliver! Ich habe ein Vogelbaby gefunden! Guck mal! Kennst du, kennst du das Ding? Äh... Jetzt muss ich schon wieder schneiden, ey! Ey, du musst ja... Kennst du das? Lass mal saufen, Alter! Was ist alles Müll? Oh, sehr viel! Merkel ist Müll! Andreas Scheuer ist Müll! Zwei Bräune noch! WW ist Müll! Richtig! Und? Was wollen wir machen? Und der Bundestag ist Müll! Super! Aber Gerd, wie ist das? So mit Hose! Guck mal, da läuft der Erdlichen Haar an! Geht das hier nach Hause? Äh, ich weiß nicht, fällt dich jetzt gerade hier an! Bin ich jetzt endlich mal bei auswärts asozial dabei? Wenn du mein C lutscht! Nein, brauchst du nicht machen! Nein, aber du bist selbstverständlich mit drin! Nach Osnabrück! Ja, und das warst du schon! Ist das nicht? Nein! Langsam schmeckt man die Ecke mehr! Bäh! Ich schaue! Ich bin weg! Falsche Richtung, ne? Robert! Was ist denn mit fetter Edge? Den hab ich da gelassen! Ey, ich hab nicht extra in Wasser geholt! Das ist ja ne Überraschung! Zieh sie mal bitte nicht die Hose aus, ja? Tornado! Zieh die Hose aus! Nee, du machst jetzt mit? Party! Party! Ja, weil ich noch fit bin und du nicht! Mhhh! Du fettes Sau, Alter! Kettchen ist vorbei! Kettchen ist vorbei! Kettchen! Kettchen ist vorbei! Kriegel spielt Fürze über WhatsApp ab und ich bin an einen Punkt angelangt wo mir kein Bier mehr schmeckt! Kettchen ist vorbei! Mache trotzdem Spaß! Das ist es! Ist aber die geilste Bände der Welt, ey! Wie heißen die? Jibio! Hi, ich bin Chellen und ich bin Heavy Battler. Hey, ich bin Chellen und ich bin auch voll Heavy Battler. Meine scheiß Kippe stinkt wie Arsch. Ende. Dann war das Rock Art Festival, Wrestling Cult, KISS. Das war's. Ich hab auch keinen Bock mehr. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's.